ihr euch wundert, warum ich so angedonnert bin, wie ich angedonnert bin, das ist kein Geheimnis, denn ich werde euch jetzt zeigen. Nur, dass ihr das wisst, ich bin nicht der Einzige, der so angedonnert ist, weil es findet nämlich hier ein Steampunk-Festival statt. Und wo könnte das besser stattfinden als in dem malerischen Fergus? Ja, und ohne Dudelsackmusik geht das ja auch nicht, ne? Immerhin ist man ja in Fergus. Die Schotten haben hier nämlich eine große Rolle gespielt. Das habe ich in einem eigenen Video mal erklärt. Könnt ihr euch gerne anschauen. Den Link habe ich unten in das Doppeldiwop gestellt. Aber lasst mich jetzt erklären, was Steampunk überhaupt ist. Steampunk, das ist wie eine Zeitreise ins viktorianische Zeitalter, nur mit viel mehr Zahnrädern, Dampfmaschinen und verrückten Erfindungen. Stell dir vor, es gäbe damals schon Computer, gebaut aus Messing, Holz und ordentlich Dampf anstatt Mikrochips. Dazu kommt die typische Steampunk-Mode. Zylinder, Korsetts und Schutzbrillen gehören einfach dazu. Der Name kommt übrigens vom englischen Wort Steam, also Dampf, kombiniert mit Punk für den rebellischen kreativen Twist. Erfunden wurde der Begriff in den 1980er Jahren vom Science-Fiction-Autor Kevin Wayne Jeter, als er nach einer Bezeichnung für seine retro-futuristische Richtung suchte. Steampunk ist eine fantasievolle Mischung aus Nostalgie, Abenteuer und Technik. Die perfekte Welt für Entdecker und Tüftler. Die Steampunk-Welt erfreut sich großer Beliebtheit, mich selber eingeschlossen. Ich liebe die Kombination aus Kleidung vom letzten Jahrhundert und Science-Fiction. Und wenn ihr denkt, mein Kostüm sei schon klasse, ja, dann zeige ich euch jetzt mal ein paar Beispiele, bei denen der Lücke so richtig viel Eifer und Liebe reingesteckt hat. Natürlich liefen nicht nur Lück in tollen Kostümen herum. Nee, es gab auch Kuriositäten zu entdecken. Zum Beispiel bei Peter Mauer. Eigentlich verdient er sein Brötchen als Fotograf und Grafikdesigner. Aber wie man sieht, bastelt er auch mit Vorliebe an ziemlich schrägen Dingen. There's nothing underneath it. They're just hanging in midair. Ah, with magnets, or how do you do that? Bit of magic and magnets. Oh, magic, yeah. Yeah. Yes. It's a power Und aus altem Schrott Kunst zu machen, ist für ihn einfach Meditation.
Auch diese Händlerin fand ich spannend. Laura, eine Schuhmacherin, die ebenfalls dem Kuriosen verfallen ist. Mit viel Leidenschaft und noch mehr Geduld fertigt sie Schuhe und Stiefel, die man garantiert in keinem Laden kaufen kann. Ein Schnäppchen sind die allerdings nicht, ne? So 1800 bis 2000 Dollar kostet ein Paar. Dafür halten die vermutlich eine kleine Ewigkeit, denn verarbeitet wird nur bestes Material. Zu einem richtigen Steampunk-Festival gehören auch Entertainer. Es gab ein Puppentheater, eine Modenschau, eine Karaokebühne. Okay, schnell weg hier. Und so ja eine Akrobatin, die hoch oben in der Luft turnte. Alles in allem ein gelungenes Festival. Das war mein erstes Steampunk-Festival und ich muss sagen, das hat richtig Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Kommt mal nach Vöges, immer eine Reise wert.